Die NASA bestätigt, Bennu-Asteroidenproben enthalten Bausteine des Lebens. James Webb steht vor möglicher Budgetkürzung. Sunita Williams stellt EVA-Rekord auf. Trotzdem will Trump sie retten, mit widersprüchlichen Aussagen zur Crew Dragon-Nutzung. Das SLS für Artemis 2 wächst in die Höhe und die ESA vergibt Mondlandervertrag. Das und noch mehr mit allen Hintergründen schauen wir uns heute an. Herzlich willkommen zu Senkrechtstarter, dem Raumfahrtkanal im deutschen Sprachraum. Das James Webb Weltraumteleskop ist aktuell das beste astronomische Instrument der Menschheit und liefert bahnbrechende Erkenntnisse. Wie jetzt bekannt wurde, könnten geplante Budgetkürzungen bei der NASA seine wissenschaftliche Produktivität bereits ab Herbst drastisch einschränken. Während wir uns erst in der Halbzeit der 5-jährigen Primärmission befinden und die NASA davon ausgeht, dass unter anderem durch das präzise Aussetzen der Trägerrakete Ariane 5 der Treibstoff bis in die 2040er Jahre reichen wird, scheint die größte Gefahr für die Produktivität ein schrumpfendes Forschungsbudget zu sein. Dabei verlangt die Forschung nach gut 9-mal so viel Beobachtungszeit, wie tatsächlich für das Webb verfügbar ist. Eine Nachricht ging diese Woche um die Welt. Die ersten detaillierten Analysen der von der NASA-Sonde OSIRIS-REx gesammelten Asteroidenproben von Bennu liefern faszinierende Ergebnisse. Aminosäuren, Nukleobasen und Spuren von salzhaltigem Wasser deuten darauf hin, dass die Grundlagen für Leben im frühen Sonnensystem weit verbreitet waren. Achtung, das ist per Definition noch kein Anzeichen für Leben, sondern unbelebte Grundbausteine, die es nach aktuellem Forschungsstand aber für das Leben, wie wir es kennen, braucht. Zu den Schlüsselentdeckungen gehören 14 der 20 Aminosäuren, die für irdische Proteine wichtig sind. Außerdem wurden alle 5 DNA- und RNA-Bausteine nachgewiesen, die für das Erbgut und die Proteinsynthese essentiell sind. Nach den beiden japanischen Hayabusa-Missionen sind das zwar nicht die ersten Nachweise, aber diese Funde zeigen, dass lebensfreundliche Chemie auf Asteroiden in unserem Sonnensystem weit verbreitet war und das schon sehr früh. Aufgrund der chemischen Zusammensetzung von Bennu wird davon ausgegangen, dass er oder sein Mutterhimmelskörper sich nur kurz nach der Geburt unseres Sonnensystems vor 4,5 Milliarden Jahren gebildet haben. Eine Theorie zur Entstehung des Lebens auf der Erde besagt, dass Asteroiden wie Bennu das Grundmaterial oder sogar frühes Leben als Ganzes auf unseren Planeten gebracht haben. Diese Hypothese, die ist zwar nicht bestätigt, hat durch die Veröffentlichung der Bennu-Daten aber neuen Aufwind bekommen. Also die OSIRIS-REx-Mission, die liefert entscheidende Hinweise darauf, dass unser Sonnensystem lebensfreundlicher war, als wir es bisher angenommen haben. Die nächste große Frage bleibt, warum hat sich bisher nur auf der Erde Leben entwickelt? Oder haben wir außerirdisches Leben einfach nur noch nicht entdeckt? Dass der Kanal Senkrechtstarter lebt, das verdanken wir alle den Senkrechtstarter Schutzengeln, also allen Menschen, die teilweise seit Jahren ja schon den Kanal regelmäßig monetär unterstützen. Vielen, vielen Dank für eure Unterstützung. Ja, wenn auch du mithelfen möchtest, den deutschen Sprachraum aktiv für Raumfahrt zu begeistern, unter dem Video gibt's einen Link zur YouTube-Kanalmitgliedschaft. Als kleines Dankeschön gibt's da alle meine Videos vorab und ohne Werbung. Ja, und was passiert in der Starbase? SpaceX arbeitet mit Hochdruck an den nächsten Starship-Testflügen. Wenn Ship 34 fast startklar ist und diese Woche wohl eines oder mehrere seiner Raptor-Triebwerke erhalten hat, steckt Booster 15 noch in der Ausrüstung. Aktuell befindet er sich in Mega Bay 1 und hat kürzlich seine Gridfins erhalten. Ein Rollout und Static Fire, da könnte dann in den nächsten Wochen anstehen. Nachdem Ship 33 bei Flug 7 viele seiner Missionsziele nicht erreicht hat, wird SpaceX sehr wahrscheinlich das suborbitale Flugprofil von Flug 7 ja wiederholen, um die neue Starship Generation 2 zu testen. Wäre Ship 33 erfolgreich gewesen, hätte Ship 34 möglicherweise bereits den ersten Orbitalflug mit einem Fangversuch durchführen können. Der Zeitplan für den nächsten Start, der hängt vermutlich von 2 Faktoren ab. Wann ist die neue Hardware komplett flugbereit und wann erlaubt die amerikanische Flugaufsichtsbehörde FAA nach dem spektakulären Trümmerregen einen neuen Start? Gerade die Untersuchung, wo genau Trümmer heruntergekommen sind, könnte den Zeitplan erheblich verzögern. Solange diese Untersuchung nicht abgeschlossen ist, bleibt der nächste Start erstmal ungewiss. Was die Hardwarebereitschaft angeht, schätzt zum Beispiel Adrian von NSF, dass Ship 34 theoretisch bis Ende Februar bereit sein könnte. Bei Booster 15 sind die Schätzungen schwieriger. Basierend auf bisherigen Bauzeiten könnte er erst im April fertig werden. Allerdings ist SpaceX auch bekannt dafür, durch Prozessoptimierung massiv Zeitsprünge zu erzielen. 30-50% schnellere Fertigung als bisher ist keine Seltenheit. Eine weitere Möglichkeit, Booster 14 könnte erneut eingesetzt werden, also der zweite, der ja gefangen wurde. Das wäre im Prinzip analog zur Falcon 9, wo der zweite Booster, der erfolgreich gelandet ist, ebenfalls wieder geflogen wurde, wenn auch erst deutlich später. Der erste Falcon 9 Booster, der je gelandet ist, der steht heute vor der Falcon und Dragon Produktion in Hawthorne, Kalifornien. Das Starship-System ist auch dafür bekannt, dass neben dem Booster auch die Oberstufe landen bzw. gefangen werden soll.
Ursprünglich war geplant, das bereits beim kommenden Flug 8 zu versuchen. Das wird jetzt wahrscheinlich frühestens Flug 9. Mit dem zweiten Start- und Fangturm, der nun über Chopsticks verfügt, wäre zumindest die Hardware für das Fangen grundsätzlich vorhanden. Allerdings ist der Rest der Anlage B noch lange nicht für Raketenstarts geeignet. Trotzdem bleibt es ja eine spannende Aussicht, ob die vielleicht fangen, bevor sie starten. Manchmal sagen Aktienkurse ja mehr als 1000 Worte. Nachdem mit Apples iOS-Update 18.3 iPhones mit einem T-Mobile-Vertrag in den USA nun am Starlink-Beta-Test teilnehmen können, sorgte das für Panik an der Börse. Apples bisheriger Satellitenpartner für das iPhone, Globalstar, verlor nach Bekanntwerden der Nachricht kräftig und büßte gut 18% seines Kurswerts ein. Auch der Anbieter von Satelliteninternet AST Space Mobile musste mit einem Minus von 12% zweistellig Verluste hinnehmen. Analysten befürchten, dass SpaceX die Apple-Globalstar-Partnerschaft untergräbt. Allerdings gibt es Hinweise darauf, dass Apple beide Dienste parallel nutzen könnte. Apple hat langfristige Verträge mit Globalstar bis in die 2030er Jahre und massiv in der neue Satellitenkonstellation investiert. Es wird erwartet, dass der Markt für Satelliteninternet, insbesondere für Direct-to-Device-Dienste, riesig sein wird. Wie viele unabhängige Konstellationen sich letztlich durchsetzen werden, das bleibt noch abzuwarten. Über das Thema, wie viele Satelliten-Internet-Konstellationen sich da letztendlich durchsetzen werden, hatte ich auch mit Hans Königsmann gesprochen. Am kommenden Dienstag spreche ich hier auf Senkrechtstarter live mit dem Ex-SpaceXer Hans Königsmann und dem Ex-Raumfahrtkoordinator Thomas Jarzenbeck über die Frage, ob SpaceX auch in Deutschland möglich gewesen wäre. Die beiden hatten Anfang des Jahres auf LinkedIn Redebedarf und ich habe mich dann einfach mal eingeklinkt und meinen Hut als Moderator für die Diskussion in den Ring geworfen und mich sehr gefreut, dass die beiden Lust hatten, auch euch an der Diskussion teilhaben zu lassen. Los geht's am Dienstag, 4. Februar um 17 Uhr hier auf Senkrechtstarter. Was die Woche gestartet? Am Montag, 27. Januar, ist eine Falcon 9 von Cape Canaveral gestartet. An Bord waren 21 Starlink V2 Mini-Satelliten, darunter 13 mit Direct-to-Handy-Konnektivität, also Direct-to-Device-Fähigkeit. Die indische ISRO hat neben einem erfolgreichen Docking-Test das Jahr mit einem erfolgreichen Raketenstart eingeläutet. Am späten Dienstagabend, 29. Januar, da hob eine GSLV Mark II Rakete mit dem Navigationssatelliten NVS-02 ab. Der gestartete Satellit ist Teil von Indiens eigener Navigationskonstellation, die hochpräzise Standort-, Geschwindigkeits- und Zeitdaten für zivile und militärische Zwecke in und um Indien bereitstellt. Der Start, der war der 100. Start für Indien seit den Anfängen der indischen Raumfahrt 1979. Indien plant dieses Jahr insgesamt 10 Starts, was übrigens auch ein neuer Rekord für Indien wäre. Am Donnerstag, 30. Januar, ist vom Startkomplex 39A des Kennedy Space Center in Florida eine Falcon 9 gestartet. Landung hat nicht geklappt. Aha, ich habe eure Aufmerksamkeit. War auch nicht geplant. An Bord befand sich mit Spainsat New Generation 1 ein Kommunikationssatellit für den GEO und für die extra Performance wurde der Booster dem Delta-V-Gott geopfert. Wenn die News am Sonntagmorgen erscheinen, sollte ein weiterer Starlink-Start mit Falcon 9 erfolgt sein. Der ist angekündigt für spätabends am 1. Februar vom Startkomplex 4E der Vandenberg Space Force Base in Kalifornien. Ja, und auch nicht gestartet, während ich das hier aufnehme, der geplante japanische H322S-Start von Tanegashima aus. An Bord auch ein lokaler Navigationssatellit für Japan, der unter anderem das GPS-Signal verstärkt. Der erste Monat des Jahres 2025 ist vorbei und wir hatten schon 21 Orbitalstarts. 14 für die USA, 6 für China und jeweils einer für Indien und Japan. Artemis 2, die erste Mission mit Crew von SLS und Orion, die wurde wegen Hitzeschildproblemen ja auf April 2026 verschoben. Derzeit laufen Raketenmontage und Tests, um den Start eventuell vorzuziehen. Aktuell wurde das 7. von insgesamt 10 Feststoffsegmenten für die Seitenbooster des SLS montiert. Wenn man das SLS von vorne sieht, ist es das Segment auf der linken Seite in der Mitte. Die NASA hat ihre Kommunikationsstrategie übrigens geändert. Anstatt die frühestmöglichen Termine zu nennen, soll es sich bei April 2026 um das späteste Datum handeln. In den nächsten Wochen soll dann hoffentlich ein früheres Datum und dann das Finale genannt werden. Ja, die beteiligten Raumfahrtunternehmen, vor allem SLS und Orion, drängen die neue US-Regierung, das Artemis-Programm beizubehalten, da Änderungen Rückschläge bedeuten würden. Die aktuelle Programminfrastruktur mit der vorhandenen Hardware, die würde die schnellste Rückkehr zum Mond garantieren. Große Programmänderungen würden das Ziel, eine Landung vor China zu erreichen, dagegen gefährden. Apropos China und Mond. China wagt einen neuen Schritt in seiner Deep Space Raumfahrt. Zum ersten Mal wird ein privates chinesisches Unternehmen an einer staatlichen Mondmission teilnehmen. Das Startup Star Vision Aerospace wird gemeinsam mit 2 Universitäten 2 Micro-Roboter für die Chang'e 8 Mission entwickeln. Erstmals ist auch ein türkisches Institut an einem chinesischen Mondprojekt beteiligt. Start der Mission zum Mond-Südpol ist 2028 mit einer Langmarsch 5.
Die Woche gab es einen neuen coolen Weltraumrekord. Die NASA-Astronautin Sunita Williams war auf ihrem 9. Weltraumausstieg und hält nun mit 62 Stunden und 6 Minuten den Rekord für die längste von einer Frau im Vakuum des Weltraums verbrachte Zeit. Die Gesamt-EVA-Zeit ist aber nicht nur für eine Frau hoch. Williams rangiert damit an 4. Stelle auf der weltweiten Liste aller Weltraumausstiege. Der bisherige Rekord von 60 Stunden und 21 Minuten wurde von der ehemaligen NASA-Astronautin und heutigen Axiom-Chefastronautin Peggy Whitson im Jahr 2017 aufgestellt. Whitson hält mit 10 Ausstiegen insgesamt aber auch weiterhin den Rekord für die meisten Weltraumausstiege einer Frau. Der Weltraumausstieg von Williams hat nun mit Sicherheit alle Bedenken zu ihrem Gesundheitszustand zerstreut. So einen Ausstieg genehmigt die NASA nicht, wenn sie nicht 100% überzeugt ist, dass die Crew gesund ist. Für mich grenzt es übrigens an ein Wunder, dass bei den bisher 274 EVAs, die zur Unterstützung der Montage, Wartung und Aufrüstung der ISS seit 1998 durchgeführt wurden, bisher niemand verunglückt ist. Hut ab vor den Teams und den Prozessen. Ganz interessant, was Butch und Sunny außen an der Station gemacht haben. Neben technischer Arbeiten an Funkkommunikation haben sie mit Abstrichen nach Mikroben gesucht. Das soll helfen zu verstehen, wie sich das Leben trotz widriger Weltraumbedingungen an der Station ausbreitet. Breitmachen auf der ISS dürfen sich auch diese 4 Glücklichen. Die NASA hat die Axiom 4 Crew oder kurz AX4 Crew für den Start mit einem SpaceX Crew Dragon zur ISS genehmigt. Zusammen mit Axiom-Chefastronautin Peggy Whitson als Commander wird ISRO-Astronaut Shubhanshu Shukla als Pilot der Mission fungieren. Die beiden Missionsspezialisten für die Mission sind der ESA-Projektastronaut Slavoj Uznacki-Wisniewski aus Polen und Tibor Kapu aus Ungarn. Der Flug ist für dieses Frühjahr geplant. Ein finales Datum, das steht noch nicht fest. Vielleicht hat der noch nicht final angekündigte Starttermin für Axiom 4 auch mit Crew 10 zu tun. Die nächste reguläre NASA-Mission zur ISS, die sich ja aktuell verzögert. Ja, und warum verzögert sich Crew 10? Crew 10 ist derzeit für frühestens Ende März angesetzt. Der Grund, die für diese Mission vorgeschlagene Crew Dragon-Kapsel C213 ist brandneu und noch nicht vollständig fertiggestellt. Der aufmerksame Senkrechtstarter-Zuschauer, der wird sich jetzt vielleicht fragen, warum nutzt die NASA nicht einfach eine der anderen Crew-Kapseln von SpaceX? SpaceX verfügt über insgesamt 5 Crew Dragon-Kapseln. Ja, doch keine ist derzeit verfügbar. Die älteste Kapsel C206 Endeavour, mit der ja bereits Doug und Bob als erste SpaceX-Passagiere 2020 ins All flogen, die durchläuft nach ihrem 5. Flug eine geplante Generalüberholung. C207 Resilience wurde für Polaris Dawn modifiziert und hat keinen Docking-Adapter. Sie wird als nächstes für Fram 2 mit der deutschen Rabea Rogge eingesetzt, wo sie auch eine Copula statt des Dockingports trägt, also auch nicht an der ISS docken kann. C210 Endurance ist für die Axiom 4 Mission eingeplant. Ja, und die letzte im Bunde, C212 Freedom, ist ja aktuell mit Crew 9 an der ISS gedockt. Da also alle anderen Kapseln bereits verplant sind oder sich in Wartung befinden, bleibt nur die Option C213 fertigzustellen, selbst wenn das die Rückkehr von Butch Wilmore und Sunita Williams verzögert. Gerade weil es damit ja auch an SpaceX hängt, die für diese reguläre NASA-Mission, und die NASA hat ja für das Dragon-Programm im Prinzip bezahlt, ja, für diese reguläre Mission gibt's keinen Dragon. Da verwundert doch dann der Social-Media-Post von Elon Musk. Und darin schreibt er nämlich, dass Donald Trump ihn gebeten habe, 2 gestrandete Astronauten von der ISS zurückzubringen. Tatsächlich war die Rückkehr der Astronauten Sunita Williams und Butch Wilmore ja ohnehin für Anfang April geplant, nach der Ankunft von Crew 10, die Ende März starten soll. Eine verfrühte Rückkehr von Crew 9 würde nur 3 Astronauten als Dauersatzung auf der ISS zurücklassen und deren Arbeit erheblich einschränken, weil sie ja im Prinzip nur mit Stationswartung beschäftigt wären und nur maximal eine Person wissenschaftliche Experimente durchführen kann. Ein Umstand, den wir nach Shuttle aus ja schon mal ein paar Jahre hatten und eine riesige Verschwendung des ISS-Potenzials war. Trotz des öffentlichen Aufrufs von Donald Trump und Elon Musk, 2 Astronauten sofort von der ISS zurückzubringen, hält die NASA übrigens an ihrem bestehenden Zeitplan fest. In einem offiziellen Statement am 29. Januar stellte die NASA klar, dass sie bereits daran arbeitet, Crew 9 sobald wie praktisch möglich zurückzubringen, jedoch erst nach der Ankunft von Crew 10. Ein verfrühter Abflug von Crew 9 vor Crew 10 wäre laut NASA nicht sinnvoll, da es nur 3 Astronauten auf der ISS zurücklassen würde, was wissenschaftliche Arbeiten und Wartung erheblich erschweren würde. Die Crew 10 Mission, die sollte ursprünglich im Februar starten, wurde aber auf Ende März verschoben, da das neue Crew Dragon Raumschiff, wie gesagt, nicht einsatzbereit ist. Falls es weitere Verzögerungen gibt, könnte die NASA stattdessen den Crew Dragon verwenden, der eigentlich für die Axiom 4 Privatmission im April geplant ist. Wie das dann aber den ISS-Plan durcheinander wirft, das steht dann auf einem anderen Blatt. Dass Williams und Wilmore auf der ISS länger als ursprünglich geplant leben und da Rekorde aufstellen müssen,
war ja der Rückkehr ihres Starliners geschuldet. Der ist zwar sicher, aber vorsichtshalber ohne Crew zur Erde zurückgekehrt, nachdem er beim Stationsanflug unter anderem Probleme mit seinen Steuerdiensten hatte. Boeing und die NASA machen laut einem unabhängigen NASA-Sicherheitsausschuss übrigens signifikant Fortschritte bei der Untersuchung der Starliner-Probleme. Boeing und die NASA arbeiten an der Lösung der Starliner-Probleme, doch besonders die Triebwerks- und Leckprobleme bleiben aktuell weiter ungeklärt. Die Zukunft des Starliner-Programms bleibt ungewiss. Ein erneuter Crew-Start könnte frühestens Ende 2025 stattfinden. Der europäische Raumfahrtkonzern Thales Alenia Space hat einen Vertrag im Wert von 862 Millionen Euro für die Entwicklung und Lieferung des Mondabstiegelements als Hauptauftragnehmer unterzeichnet. Dieses zentrale Bauteil wird für den ESA-Mondländer Argonaut entwickelt, der ab den 2030er Jahren Fracht zum Mond transportieren soll. Zu dem TASI, also Thales Alenia Space Italy, geführten Konsortium gehört auch Thales Alenia Space in Großbritannien, Thales Alenia Space in Frankreich und OHB in Deutschland. Die Landeplattform übernimmt die Aufgabe, die Raumsonde mit Nutzlast sicher auf der Mondoberfläche abzusetzen. Die erste Mission von Argonaut, die soll Navigations- und Telekommunikationssysteme sowie die Energieerzeugungs- und Speichersysteme zur Südpolregion des Mondes bringen. Es ist das erste ESA-Projekt für eine eigene Landestufe. Mit der durch die Trägerrakete Ariane 6 limitierte Transportkapazität des Landers von etwa 2 Tonnen möchte die ESA den Argonaut auch als potenziellen Partner für NASA-Atemmissionen positionieren. Wie realistisch das ist, bleibt abzuwarten. In den USA gibt es neben den großen Ländern von Konzernen wie Blue Origin und SpaceX mit Intuitive Machines, Astrobotic, Firefly auch mehrere kleine Startups, die Mondfrachtdienstleistungen bereitstellen wollen. Intuitive Machines gelang zum Beispiel im Frühjahr 2024 die erste weiche Landung eines kommerziellen Raumfahrzeugs außerhalb der Erde. Die ESA hat am 28. Januar noch einen Vertrag mit Thales Alenia Space als Hauptauftragnehmer unterzeichnet. Die Mission Envision, die wird in den 30er Jahren starten und Venus von ihrem inneren Kern bis zur oberen Atmosphäre untersuchen. Die Venus, die wird ja oft als der böse Zwilling der Erde bezeichnet. Venus und Erde, die waren sich einst sehr ähnlich, doch während die Erde bewohnbar blieb, verwandelte sich die Venus in eine höllische, heiße, toxische Welt. Fun Fact, bis auf ein kleines Band in der oberen Atmosphäre, in dem tatsächlich erdähnliche Bedingungen herrschen. Ist ja so ein bisschen meine Science-Fiction-Fantasie. Luftschiffe da und dann Space-Piraten. Ich schweife ab. Envision der ESA soll herausfinden, warum und wie Planeten ihre Habitabilität verlieren oder eben erhalten können. Es wird Europas größte Venus-Mission bisher. Die letzte ESA-Mission Venus Express, die endete im Jahr 2014. Envision, würde ich mal sagen, wird sehr wahrscheinlich eine europäische Rakete nutzen. Das bringt uns zur Ariane 6. Für den zweiten Flug der Ariane 6 gibt's nun einen finalen Starttermin. Am 26. Februar soll es soweit sein. Dann wird Arianespace im Auftrag des französischen Militärs den Satelliten CSO-3 starten. Apropos starten, das Münchner Unternehmen AuroraTech verstärkt seine Flotte zur globalen Waldbrandüberwachung. Nach dem erfolgreichen Start des Infrarotsatelliten Forest 3 am 14. Januar mit der SpaceX Transporter 12 Mission geht's nun um eigene Starts. In den kommenden Wochen sollen 8 weitere Feuerdetektionssatelliten mit einer dedizierten Rocket Lab Elektron-Mission in den Orbit gebracht werden. Die neuen Satelliten, die sind mit thermischen Infrarotkameras ausgestattet, die eine Rund-um-die-Uhr-Überwachung von Waldbränden ermöglichen sollen. Ihr Ziel: schnellere Reaktion auf Brände, um Wälder, Menschen und Infrastruktur besser zu schützen. Laut Rocket Lab CEO Peter Beck ist der Start für AuroraTech ein gutes Beispiel für einen Vorteil einer dedizierten Elektron-Mission, weil sie so schnell umgesetzt werden kann. Electron ist ja der meistgenutzte Kleinträger der Welt, aber Rocket Lab arbeitet mit der Neutron-Rakete auch an einer Rakete, die mit Wiederverwendung und 13 Tonnen in den LEO auch den Markt der Falcon 9 attackiert. Aktuell werden die Struktur und die Systeme der ersten und zweiten Stufe qualifiziert und auch das gestufte Archimedes-Triebwerk muss noch zur Flugtauglichkeit gebracht werden. Ein neues, überarbeitetes Triebwerk soll laut Rocket Lab 200 Kilogramm bereits leichter sein und geht nun zu Test ans Stennis Space Center der NASA. Ja, und Rocket Lab Raketenstarts, das bringt uns zu den Starts der kommenden Woche. Nämlich Rocket Lab plant einen Elektronstart für Montag, 3. Februar von der Mahia-Halbinsel in Neuseeland. An Bord befindet sich die Nutzlast IoT-4 You and Me. Auch am Montag, 3. Februar Falcon 9 von der Cape Canaveral Space Force Station mit Starlinks. Und dann Dienstag, 4. Februar vom Pad 39A des Kennedy Space Centers ist dann Falcon 9 mit Worldview Legion 5 und 6. Das sind hochauflösende kommerzielle Erdbeobachtungssatelliten für MEXA. Aktuell auch für Dienstag, den 4. Februar angekündigt, der Start der suborbitalen New Shepard von Blue Origin. Der Start ohne Crew, der wurde letzte Woche wegen Wetters kurz vor Start abgebrochen. Im Gegensatz zu früheren Flügen
wird die New Shepard-Kapsel nach der Trennung von ihrer Trägerrakete mit Hilfe von Rotationskontrolltriebwerken in Rotation versetzt. Die Triebwerke, die werden die Kapsel dann mit etwa 11 Umdrehungen pro Minute drehen. Das soll dann für die wissenschaftlichen Nutzlasten Mondschwerkraft simulieren. Hier noch einmal die Erinnerung an die Diskussion mit Hans Königsmann und Thomas Jarzenbeck. Wäre SpaceX in Deutschland möglich? Das machen wir am Dienstag um 17 Uhr live. Ich hoffe, die News haben dir wieder gefallen. Wenn ja, den Like nicht vergessen. Die Raumfahrt ist und bleibt spannend. #Apollo-Moment. Ich würde sagen, bis zum nächsten Mal. Immer schön senkrecht bleiben. Dein Mo.